O mein Gott, Du siehst mich losgelöst von allem außer Dir, an Dich mich klammernd, so leite mich in meinen Angelegenheiten zu dem, was mir zum Wohle gereicht, zum Ruhme Deiner Sache und zur Erhabenheit der Stufe Deiner Diener. O mein Gott, Du siehst mich losgelöst von allem außer Dir, an Dich mich klammernd, so leite mich in meinen Angelegenheiten zu dem, was mir zum Wohle gereicht, zum Ruhme Deiner Sache und zur Erhabenheit der Stufe Deiner Diener. O mein Gott, Du siehst mich losgelöst von allem außer Dir, an Dich mich klammernd, so leite mich in meinen Angelegenheiten zu dem, was mir zum Wohle gereicht, zum Ruhme Deiner Sache und zur Erhabenheit der Stufe Deiner Diener. O mein Gott, Du siehst mich losgelöst von allem außer Dir, an Dich mich klammernd, so leite mich in meinen Angelegenheiten zu dem, was mir zum Wohle gereicht, zum Ruhme Deiner Sache und zur Erhabenheit der Stufe Deiner Diener. O mein Gott, Du siehst mich losgelöst von allem außer Dir, an Dich mich klammernd, so leite mich in meinen Angelegenheiten zu dem, was mir zum Wohle gereicht, zum Ruhme Deiner Sache und zur Erhabenheit der Stufe Deiner Diener. O mein Gott, Du siehst mich losgelöst von allem außer Dir, an Dich mich klammernd, so leite mich in meinen Angelegenheiten zu dem, was mir zum Wohle gereicht, zum Ruhme Deiner Sache und zur Erhabenheit der Stufe Deiner Diener. O mein Gott, Du siehst mich losgelöst von allem außer Dir, an Dich mich klammernd, so leite mich in meinen Angelegenheiten zu dem, was mir zum Wohle gereicht, zum Ruhme Deiner Sache und zur Erhabenheit der Stufe Deiner Diener. O mein Gott, Du siehst mich losgelöst von allem außer Dir, an Dich mich klammernd, so leite mich in meinen Angelegenheiten zu dem, was mir zum Wohle gereicht, zum Ruhme Deiner Sache und zur Erhabenheit der Stufe Deiner Diener. O mein Gott, Du siehst mich losgelöst von allem außer Dir, an Dich mich klammernd, so leite mich in meinen Angelegenheiten zu dem, was mir zum Wohle gereicht, zum Ruhme Deiner Sache und zur Erhabenheit der Stufe Deiner Diener. O mein Gott, Du siehst mich losgelöst von allem außer Dir, an Dich mich klammernd, so leite mich in meinen Angelegenheiten zu dem, was mir zum Wohle gereicht, zum Ruhme Deiner Sache und zur Erhabenheit der Stufe Deiner Diener. O mein Gott, Du siehst mich losgelöst von allem außer Dir, an Dich mich klammernd, so leite mich in meinen Angelegenheiten zu dem, was mir zum Wohle gereicht, zum Ruhme Deiner Sache und zur Erhabenheit der Stufe Deiner Diener. O mein Gott, Du siehst mich losgelöst von allem außer Dir, an Dich mich klammernd, so leite mich in meinen Angelegenheiten zu dem, was mir zum Wohle gereicht, zum Ruhme Deiner Sache und zur Erhabenheit der Stufe Deiner Diener. O mein Gott, Du siehst mich losgelöst von allem außer Dir, an Dich mich klammernd, so leite mich in meinen Angelegenheiten zu dem, was mir zum Wohle gereicht, zum Ruhme Deiner Sache und zur Erhabenheit der Stufe Deiner Diener. O mein Gott, Du siehst mich losgelöst von allem außer Dir, an Dich mich klammernd, so leite mich in meinen Angelegenheiten zu dem, was mir zum Wohle gereicht, zum Ruhme Deiner Sache und zur Erhabenheit der Stufe Deiner Diener. O mein Gott, Du siehst mich losgelöst von allem außer Dir, an Dich mich klammernd, so leite mich in meinen Angelegenheiten zu dem, was mir zum Wohle gereicht, zum Ruhme Deiner Sache und zur Erhabenheit der Stufe Deiner Diener. O mein Gott, Du siehst mich losgelöst von allem außer Dir, an Dich mich klammernd, so leite mich in meinen Angelegenheiten zu dem, was mir zum Wohle gereicht, zum Ruhme Deiner Sache und zur Erhabenheit der Stufe Deiner Diener. O mein Gott, Du siehst mich losgelöst von allem außer Dir, an Dich mich klammernd, so leite mich in meinen Angelegenheiten zu dem, was mir zum Wohle gereicht, zum Ruhme Deiner Sache und zur Erhabenheit der Stufe Deiner Diener. O mein Gott, Du siehst mich losgelöst von allem außer Dir, an Dich mich klammernd, so leite mich in meinen Angelegenheiten zu dem, was mir zum Wohle gereicht, zum Ruhme Deiner Sache und zur Erhabenheit der Stufe Deiner Diener. O mein Gott, Du siehst mich losgelöst von allem außer Dir, an Dich mich klammernd, so leite mich in meinen Angelegenheiten zu dem, was mir zum Wohle gereicht, zum Ruhme Deiner Sache und zur Erhabenheit der Stufe Deiner Diener.